Der Herr sprach Noah, es kommt jetzt eine Flut. Zieh die Jacke aus, setze ab den Hut, nimm dir eine Axt, fang unverzüglich an, hol Sam, Karm und Japheth und bau dir einen Kahn. Noah sprach Herr, ich glaub, das kann ich nicht. Der Herr sprach Noah, mach kein störriges Gesicht. Du weißt nie, was du kannst, bevor du es versuchst. Jetzt geh und hol ein Bauholz, auch wenn du leise fluchst. Noah rief Herr, da ist sie groß und schön. Der Herr sprach Noah, es wird Zeit an Bord zu gehen. Nimm von jedem Tier ein Paar, ohne Makel und gesund, und Frau Noah und die Kinder und die Katze und den Hund. Noah sprach Herr, es fängt zu regnen an. Der Herr sprach Noah, bring die Tiere in den Kahn. Noah schrie Herr, es gießt in Strömen hier. Der Herr sprach Noah, hurry up und schliess die Tür. Die Arche stieg auf den Fluten empor und nach vierzig Tagen schaute Noah durch das Tor. Er sprach Herr, wo sind wir? Ich hab das Schaukeln satt. Der Herr sprach, du sitzt auf dem Berge Ararat. Noah rief Herr, die Wasserinnen fort. Der Herr sprach Noah, sieh den Regenbogen dort, bring alle Tiere und Menschen ans Licht, seid fruchtbar und mehrt euch und reizt mich nicht. Allermeister too Allermeister Allermeister